Tag 17 von der Pyrenäenüberquerung zusammen mit der Mami. Es war ein unglaublich abenteuerlicher Tag. Wir sind an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unglaublich schönen Bergseen vorbeigewandert und haben noch den höchsten Punkt oder bisherig höchsten Punkt erreicht. 2782 Meter. Juhu! Es ist ein riesiges Geschenk, das ich hier erleben darf, zusammen mit der Mami. Ich bin mega dankbar dafür. Und das war